Herzlich willkommen zurück zu einer neuen, wir können es fast Let's Rage nennen, They Bleed Pixels. Und ja, wir müssen jetzt schauen, wie wir da weiterkommen. Wir müssen jetzt schon mal da runter. Und irgendwie auch noch an das Ding da ankommen, aber es sieht ein bisschen shit aus. Ja. Zuerst mal. Ja, klar. Oh. Okay, wir müssen schauen, dass wir nicht in die Stachel reinkommen. Woher das könnte. Nein, wow! Du stirbst jetzt zuerst mal. Und du stirbst auch. Ah! Okay, ja, ihr seht's. Was ich gemeint habe mit Let's Rage. Zuerst mal, du kommst irgendwo weg. Ich muss schauen, dass ich nicht sterbe. So. Da ist schon niemand mehr. Wie soll ich denn da machen? Okay, am besten einfach nachher an die Explosion an. Also, ich weiß nicht, aber. Okay, das wäre das die einzige Möglichkeit. Oder so. Wow! Close! Close! Okay, der geht noch. Das. Ja. Ah, stirb! Gut. Okay. Und ihr zwei sterben aber. Will ich da schon den Checkpoint setzen? Ich glaube, ich will den noch nicht setzen. Gott. Aber da will ich ihn setzen. Dann halt da. Dann halt da unten. Mein Gott. Okay, also. Wie soll ich denn bitte schön an das dort ankommen? Weil, hä? Du stirbst jetzt erst mal. Weil wenn ich da runter will, dann sterbe ich einfach gerade mal. Also so. Ja. Hä? Muss ich verstehen, wie das soll gehen? Vielleicht mit einer Bombe. Vielleicht hätte ich müssen eine Bombe dort hinschmeißen und dann wäre sie halt explodiert und so. You know. Oh mein Gott. Hört doch auf. Aua. Das ist mal. Will ich euch? Ja. Ah! Aus der Entfernung! Was willst denn du? Mein Gott! Das kann doch. Okay. Dann wir noch so. Und da warten, bis die Kreissägel vorbei sind. Nein! Vorbei und nicht voll reinlatschen. Oh. Ah. Zum Glück kann man dort stehen. Okay, so. Aua. Oh Leute, kommen schon. Also du musst definitiv immer mal sterben, ab und zu mal. Stirb doch einfach. So. Jetzt schön denen noch. Ah, der Abstand ist größer. Das heißt, es gibt solche mit größerem Abstand und kleinerem Abstand. Okay. Das wird gerade notiert. Okay, dann muss ich mal ein bisschen mit dem spielen. Exzellent. Ja, ich glaube, da ein Checkpoint setzen ist nicht einmal so falsch. Gehen wir mal noch da. What the fuck, was ist da gewesen? Ist das so ein kleiner Ninja gewesen mit einem großen Schwert? Ja. Also mit. Ah! Ja, das. Ah, das ist. Oh, wo willst denn du? Okay, da oben komme ich nicht weiter. Ich muss jetzt echt so auf dem Ding da rumbalancieren und über das Zeug drüber springen, oh mein Gott. Also das ist jetzt nicht so schwer, aber. Ja, okay, weil. Was hat mir jetzt da gebracht? Wenn ich mal so fragen darf. Gar nicht. Kenn ich das richtig? Oh. Ja, komm eine. So. Okay, und da landen und der ist schön in Stacheln. Wow, das läuft ja wirklich schmierend. Aber Checkpoint setzen. Ah. Ah. Ah! Okay, es läuft wie geschmiert. Ja, total. Also ich bin voll der Meinung. Das ist auch sowas von gescheit gewesen. Ah. Okay, aber nicht in die Scheißschachtel. Ah. Ja, komm an. Nein. Komm an. Komm an. Ach, komm da an. Und nicht sterben. Dankeschön. Ganz vorsichtig. Oh mein Gott. Checkpoint, komm schon! Okay, das jetzt mal. Okay. Aber das zeigt mir auch, was mit mir wird passieren, wenn ich es nicht schaffe. Das ist schon mal das Ding holen. Okay. Ja. Selbstmord ist immer eine Lösung. Aua. Ja, Selbstmord ist immer eine Lösung. Okay, immerhin. Ey, aber das ist gut. Wenn ich jetzt aber kein Wow, ja, dann sterbe ich nicht. Aber ich sterbe, wenn ich dann einen komischen Typ bis zu nachkomme. Wir können jetzt einfach mal alle. Wow! Multikill, Mann. Die sind auch der dümmsten eine. Oh. Wow, ihr wollt mich doch verarschen, oder? Wie viel geht da rauf? Okay, also die Kügel muss ich definitiv nicht holen. Aber kommt schon so genug. Ah. Scheiße. Stirb nach Ort. Eigentlich könnte ich jetzt schon wieder einen Checkpoint setzen. Soll ich das machen? Ah, wieso nicht? Dann habe ich wenigstens einen kleinen Fortschritt zu verbuchen. Wow, das ist jetzt auch knapp gewesen. Wow! Lady! Okay. Irgendwie muss ich jetzt da so. Möglichst ohne Hackschnitzel zu werden. Okay. Ein bisschen gumpen, ein bisschen fester gumpen. Wow! Das ist erstaunlich gewesen. Okay, das sieht nicht so schwer aus. Nein! Fuck! Scheiße. Okay, also einmal failen und ja, Epic Fail of the Week oder so ähnlich. Oh mein Gott. Sie müssen ja so zu 50. kommen. Okay, das ist jetzt, ja. Ich habe auch schon gescheitere Sachen gesehen, die ich gemacht habe. Also links durch, das ist gut zu wissen, okay. Aber weißt du, die Dinger kann man auch nicht besiegen, wenn's. Weil die sind so da in der Luft und ich will nicht irgendwo hinspringen. Ja, du kannst einfach mal dort runter. Ah! Nein! Ah! Okay. Neuer Versuch. Normalerweise würde ich das ja schneiden und so, aber da ich jetzt nicht grad so schlecht dran bin wie auch schon, boah, nix holen. Lade ich das jetzt einfach einmal? Nein! Ah, du scheiß Viech, steh mir nicht im Weg. Ich sollte das einfach irgendwie wegkicken oder raufkicken. Raufkicken? Gegen raufkicken? Wieso nicht? Wenn ich jetzt noch ein paar Mal sage, dann wird es voll dämlich. Gegen raufkicken. Raufkicken. Okay. Ja. Vielleicht komme ich irgendwo hin. So ja, kein Ort mit Stacheln. Kein Ort ist der Tod. Das Jenseits. Die ewige Jagdgrund. Und ich habe die definitiv schon, kann ich was, mehrfach Besucherrabatt dort. Okay, wow, Jesus, wir haben's geschafft! What the hell? Und wie lang? What the fuck? Eine halbe Stunde bin ich an dem scheiß Level dran gewesen. Ich hab nicht mal Leute Dinge gekillt. Egal, wir haben's geschafft. Oh. Da, da, da. Okay, ja. Man muss ja nicht alles verstehen, was dort unten steht. Nächstes Level. Naja. Ja. Explodiert mal. Das finde ich äußerst. Wow, es regnet Blut. Interessant. Ich hasse die Viecher. Habe ich das schon mal erwähnt? Schnell Checkpoint setzen? Das ist aber schnell gegangen. Also, für einen schnellen Checkpoint ist das sehr schnell gewesen. Wow. Muss ich da durch? Das sieht man, dass ich da durch muss. Okay, ja, irgendwie muss ich schon da durch. Ei. So, du stirbst jetzt erstmal und komm noch ein Geist. Ja, du bist da. Gut. Stirb. Komm schon nochmal. Ja, nochmal. Und nochmal. No Nicht mich angreifen. Sterbe habe ich gesagt. So. Es läuft. Nein! Es läuft das stimmt nicht gut. Ich sollte sowas nicht mehr sagen. Das ist sehr, sehr kontraproduktiv. Kann ich eigentlich unten durch? Nein, ich, also, mal blöd. Nein, definitiv nicht. Ich gehe lieber oben durch. Sonst bin ich schon sehr bald des Todes. Nein. Ja, so wie jetzt. Again. Hoffentlich, aber man muss sagen, der Schluss von vorne ist gar nicht so schlecht gelaufen. Ja, komm, stirb. Wow. Oh mein Gott, der Blut, der überall rumspielt. Aha. Du stirbst jetzt einfach mal. Und du stirbst jetzt hoffentlich auch bald. So. Gott, ja. Wow. Das ist ein bisschen schlüpfrig da. Na, ernsthaft. Oh. Okay. So. Wow. Und check. Check, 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 check. Wow. Ich mache jetzt sogar einen Checkpoint setzen, aber der mache ich gescheiter erst da rein. Du stirbst mal und du. Was mache ich mit dir? Ach komm, so Luft-Action. Yeah! Aufschlitzen. Okay, und jetzt Checkpoint. Njum. Oh. Soll ich da Blatt holen? Wow. Uncool. Schwachlich cool. Wie? Also. Aber irgendwie nicht so. Oder? Wow. Nein! Nein! Bloß nicht. Und du. Geh einfach mal irgendwie da in das Ding rein. Nein. Aber. Jetzt gang rauf. Und jetzt gang in das Ding rein. Gang rein. Gang rein. Ich weiß, du willst es. Ach Gott. Nein! Oh! Du schon mal weg und du auch. Wow. Stirb. Gut. Ah, nee. Ah, ich kann immer noch nicht. Okay, ich muss dort hinten. Komm da nicht weg. Ah, gut. Okay, das ist eine dumme Idee gewesen. Nein! Nein! Okay. Ja, ich muss euch leider mitteilen, dass die 15 Minuten schon wieder vorbei sind. Ja, es ist schrecklich, ich weiß. Das heißt, wir sehen uns das nächste Mal. Ich glaube, ich nehme gerade nochmal auf. Es läuft voll gut gerade. Wow, yeah. Aber wir sehen uns bis zum nächsten Mal. Tschüss.